Unter Freunden ein Nachspiel Eins Schön ist's, miteinander schweigen, schöner miteinander lachen. Unter seidenem Himmelstuche hingelehnt zu Moos und Buche, lieblich laut mit Freunden lachen und sich weiße Zähne zeigen. Mach dich's gut, so wollen wir schweigen, mach dich's schlimm, so wollen wir lachen und es immer schlimmer machen, schlimmer machen, schlimmer lachen, bis wir in die Grube steigen. Freunde, ja, so soll's geschehen, Amen und auf Wiedersehen. Zwei Kein Entschuldgen, kein Verzeihen Gönnt ihr Frohen, Herzensfreien diesem unvernünftigen Buche Ohr und Herz und Unterkunft Glaubt mir, Freunde, nicht zum Fluche Wart mir meine Unterkunft Was ich finde, was ich suche Stand das je in einem Buche? Ehrt in mir die Narrenzunft Lernt aus diesem Narrenbuche Wie Vernunft kommt zur Vernunft Also, Freunde, soll's geschehen? Amen und auf Wiedersehen